Bei der Feuerwehr ist heute eine grosse Übung angesagt. Heute kommt es drauf an, Fischer. So, zuerst ein bisschen von dem. Was? Ah, Herr Hauptmann, ich komme nicht mit. Machst Mittag heute. Aha, Schwein gehabt. Übrigens kommt einer mehr zum Mittagessen. Was gibt's überhaupt? Herdöpfelstunkies, Herr Hauptmann. Aus dem Päckli. Ganz einfach. Das letzte Mal, wo es das gegeben hat, haben wir nachher müssen einen neuen Herd kaufen. So? Schnell läuten, es geht los. Antreten, Feuerwehrmann Sammy. Hier, Herr Hauptmann. Feuerwehrmann Strasser. Ich komme. Oh. Manne, heute machen wir wieder mal eine super Übung, dass wir für den Ernstfall parat sind. Ort beim Café Bella Lasagna. Ich bekomme gerade Hunger. Aufpassen, Strasser. Heute tun wir üben rutschen und fallen lassen. Ist wichtig beim Retten mit der Leiter. Oh, Entschuldigung, Herr Hauptmann. Alles zum Einsatz bereit, Herr Hauptmann. Okay, los, ab wird die Feuerwehr zum Café Bella Lasagna. Wie wär's mit einer Rakete? Hätt lieber ein Gurni. Miau. Miau. Willst du hier, Carlo? Miau. Hat ein Hunger? Herzig das Feuer. Oh, wo brennt's echt? Achtung, Notfall in der Nähe vom Lädeli. Verstopfung im Abwasserrohr. Over. Jupiter 999 verstanden, wir sind schon unterwegs. Ende. Bist, meine ich, mit deinem Ernstfall geraten, Otti? Manne, ihr kümmert euch um die Verstopfung und ich tue die Übung im Bellasagna vorbereiten. Feuerwehrmann Sammy, Sie sind der Chef. Jawohl, Herr Hauptmann. Oh, ja, jawohl. Ich puzza Scheibe, tutti è bianco, oh cara mia, ist er da seine Krampf? Miau. Ui, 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 oh. Entschuldigung, hä? Dia, no, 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 no. Tag, Frau Lasagna. Oh, che cosa? Dürfen wir Ihr Fenster im ersten Stock benutzen für eine Rettungsübung? Aber das ist der meine Schlafzimmer, ist er. Ja, genau. Im Schlaf müssen wir es können und darum muss die Mannschaft immer wieder üben. Ah, sì, in dem Fall ist er natürlich willkommen. Ich mag einen Espresso. Oh, das ist etwas für mich. So, Otti, du gehst zum Lädeli um die Ecke und ich fange da an. Mit dieser elektrischen Verstopfungsentfernungsbürste. Selber erfunden. Wie wär's mit dem Mars? Ich hätte lieber ein Schokostängeli. Oder nein, vielleicht gleich ein Mars. Also entweder du willst es, Jonas, oder du lässt es bleiben. Musst dich einfach jemand entscheiden. Ja, was ist jetzt wieder los? Also man hat schon keine Ruhe. Oh. Hopp. Oh, guten Morgen, Otti. Wie geht's? Wie steht's, Rösli? Also die Uniform steht dir schon gut. He? Na ja, man macht, was man kann, gell? Da innen hat sicher eine Taschenlampe. Da. Ich hätte sonst noch ein Zündhölzli. Einschalten. So. Geschwindigkeit einstellen. So. Der Stiel wird automatisch länger. Praktisch. Noch ein bisschen mehr Fuß. Das ist ja total verstopft. Oh. Abla! Es geht nicht. So, mal schauen, wie das hinten dran aussieht. Hallo? Bist noch nicht durch mit dieser Bürste? Sammy! Oh! Hilfe! Hör auf! Hör auf! Oh, Herr Strasser, keine Angst, wir gehen gehen Hilfe holen. Ich komme nicht Wir rufen doch die Feuerwehr an, Jonas. Oh ja. Hallo zusammen. Oh, Onkel Sammy, schnell. Der Herr Strasser ist in die Tollen runtergefallen. Ja. Jesus, Otti, tut's weh? Herr Jesus! Oh, che cosa, Otto! Aiuto! Hilfe! Er ist nur eingeklemmt, das ist alles. Helft mit, ihr zwei. Arm Otti, hat's ihm ein bisschen etwas gemacht? Zieht! Keine Angst, Rösli. So, bereit? Also, Achtung. Zieht! Zieh! Ja, oh, nicht so Zieh! fest! Ja, nein, er wird ja immer länger. Oh, danke vielmals. Hilfe! Hilfe! Helfen mir runter! Oh, hä? Putz, Leiter, Schlauch und Sprutz. Es hat jemand ein Problem, Herr Hauptmann. So. Aha, holt den Rio bitte da rein, sofort. Helfen mir da raus! Bin eingesperrt! Kommt mir niemand retten! Hilfe! Hilfe! Ja, Olli, was machst du auch dort oben? Mamma mia, Carlo, was machst du dort oben? Attenzione! Hilfe! Ja, Bub! Heb dich, Olli! Jetzt haben sie aber müssen pressieren. Und es ist dann auch gegangen wie die Feuerwehr. Der Hauptmann hat gesagt, wo es durchgeht, und schon bald ist die Leiter da oben gewesen. Selber geschuld. Die Schuld oder nicht, das ist jetzt wurscht, Bella. Gang innen rauf, Otti. Jawohl, jawohl, Strasser, rein. Mami! Oh, Mami! Keine Angst, Bub, wir helfen dir. So, komm, heb dich da. Angst! Tief durchschnaufen. Fenster auf. So, ja, siehst du jetzt. Mami, ist alles in der Ordnung? Ja, danke. Okay, Mann, das hätten wir. Okay. Oh nein. Hey, hab ich einen Kohldampf. Hoffentlich ist schon fertig gekocht. Potz, Herdöpfelwurst und Brot. Es ist irgendwie, also eigentlich ist es bald, wir müssen nur noch... Ja, ich glaube, wir gehen gescheiter wieder ins Bellasagna. Spaghetti Bolognese. Ist nichts für deine Linie, Otti. Dein Bauch hat uns schon genug zu schaffen gemacht heute. Komm, Erwin, komm. Oh, mehr Salz hat es auch gebraucht. Wer arbeitet, muss essen. Also wenigstens ein Salätli.